Was ich mir sagen wollte, solange es mich noch gibt, solange ich noch glaube, dass es mich als jemand gibt, der sich selbst zuhören kann. Und zwar folgendes. Ich habe nicht wirklich das Gefühl, dass mir etwas fehlt. Meistens nicht. Sondern eher, dass ich zu viel habe. Dass ich noch glaube, ich würde etwas besitzen, das ich verlieren könnte. Und diese Angst, mich verlieren zu können, mein Leben, meine Sachen, das macht mich irgendwie leidvoll. Ich leide unter der Angst des Verlustes. Wenn da der Glauben da ist, dass ich wer bin, der etwas hat wie ein Leben. Wie ein Bewusstsein. Also in dem Moment bin ich nicht Bewusstsein, sondern es taucht das Gefühl und die Vorstellung auf, dass ich ein Mensch wäre, der Bewusstsein hätte. Bewusstsein haben könnte und es auch wieder verlieren könnte in der Bewusstlosigkeit. Doch, wie ist es wirklich? Bin ich wer, der etwas haben kann und verlieren kann? Rein ganz normal betrachtet ist eher so, dass hier die Erfahrung ist und die Geschichte von einem Erfahrenen auch als Erfahrung auftaucht und die Wahrnehmung benötigt wird. Also alles total gedanklich, fuck, strukturisiert, alles nur bla bla bla. Also, wenn es heißt, sei still und wisse, bin ich still und weiß. Hab keine Fragen mehr und muss mir nichts mehr erklären, ob ich das und das bin, ob ich wer bin oder nicht sein könnte. Sei still. Okay, bin ich still. Und trotzdem kommen die Worte noch aus meinem Mund als Schall und sie fliegen in die Ohren hinein und die Information und der Schall wird als Information interpretiert, der dann vielleicht im Gehirn wieder synaptische Reaktion hervorruft. Ja, es ist doch okay. Es ist okay, so zu tun, als sei ich wer, der etwas zu verlieren hätte. Aber es fühlt sich ziemlich begrenzt an. Und oh, shit. Doch ich weiß, dass sich immer wieder Wege auftun, wobei es auch nicht der richtige ist, dass diese Erfahrung von Begrenztheit und Trennung, was Leiden ist, schwuppdiwupp auf einmal weg sind und dann auf einmal ist Einheit, ist nur noch direktes Erleben da, zum Beispiel bei Musik machen oder tanzen oder
essen? Oder dumm schauen? Oh, dieses Gefühl der Trennung und der Sehnsucht nach Einheit verschwunden ist. Ja, aber die Einheit ist ja auch nicht viel wert, wenn sie immer wieder in die Trennung hineinhüpft. Ja, dann wünsche ich mir doch gleich, dass sie beständig ist. Wird sie das wirklich sein? Oder macht es immer Ping-Pong? Einheit, Trennung, ich, nicht ich. Und wenn es nie aufhört und keinen gibt, der es kontrollieren kann, ob da das Gefühl von, oh ja, jetzt ist mir wieder Leiden angesagt, oder jetzt ist mir wieder Pleasure, Vergnügen, Genuss, Spaß dran. Und dann ist wieder einschlafen, wieder aufwachen, einschlafen, aufwachen. Das ist schon faszinierend. Und das Sehen kann da sein, oh ja, auch wenn es weh tut, ah ja, es geht vorbei, aber es kommt auch wieder. Das Unangenehme. Ja, aber auch das Angenehme. Also, ich merke gerade, dass ich nicht weiterkomme. Zumindest in dem Versuch, es zu beschreiben oder die Freiheit, einfangen zu wollen, die Freiheit begreifen zu wollen, das geht wohl nicht. Denn sie ist so frei, dass sie nicht ihr kann nicht habhaft gewährt geworden, habhaft. Sie kann nicht habhaft gemacht werden. Freiheit kann leider nicht besessen werden. Entweder bin ich frei, oder ich denke, ich hätte Freiheit, aber in der bin ich dann auch schon wieder gefangen. Und das, was natürlich unpersönlich ist, was keinen Beschreiber braucht, um beschrieben zu werden, der sich darüber aufregen könnte, dass er mal sich mehr oder weniger frei fühlt oder mehr oder weniger gefangen. Das, was nicht mal unpersönlich beschrieben werden kann, das ist völlig unbekümmert. Das ist wie der Raum, raumgleich, wie die Istheit, wie die Energie, die einfach ist und sich nicht beschweren braucht, dass sie ist oder nicht ist. Völlig unbekümmert. Das, was völlig unbekümmert ist, in dem taucht der Kummer und das Nicht-Kümmern wohl auf. Ist das nicht? Nein. Nur weil es nicht ist, ist es. Bla bla. Schwing, schwang, schwackel, schwickel, schwang, schwickel, schwung, datteldung, ding, dackelding, drr, atznat, knock, eng, allo. Aloha. Auf Wiedersehen. Ciao.